Moin moin Leute und willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es mal wieder um eine Vorstellung und zwar die K4 Messerscheiden für Schweizer Messer. Wenn euch das interessiert, dann bleibt dran. So, der gute Reini produziert diese Messerscheiden in seiner Werkstatt in Österreich. Die sind patentiert, gibt es für x verschiedene Schweizer Messer. Ich kann es dadurch in ein Neckknife verwandeln, finde ich hervorragend. Hinzu kommt diese patentierte Öffnungshilfe, wo ich zum Beispiel die Ahle, die immer sehr schwer rausgeht, wirklich sehr einfach öffnen kann, ohne meine Fingernägel zu beanspruchen. Diese Öffnungshilfe hat natürlich auch den Vorteil, dass wenn ich extrem kalte Finger habe, es trotzdem gut aufkriege. Und das werde ich heute mal probieren, indem ich meine Hände in Eiswasser tunke und dann versuche, ein Feuer zu machen. Dann sehen wir uns gleich wieder. So, als erstes bereiten wir mal das Eiswasser vor. Ich habe hier gefrorene Kühlakkus. Die werde ich hier einfach mal reinmachen. Und dann warten wir mal einen Moment, bis das Wasser richtig schön kalt ist. So, das Wasser hat jetzt eine Temperatur erreicht, die schon leicht unangenehm ist. Und jetzt halten wir einfach mal die Hände da für ein paar Minuten rein. Und wenn sie richtig schön kalt sind, dann versuche ich erstmal Birkenrinde runterzuschneiden, die aufzurauen, versuche ein paar Fässersticks zu schneiden und versuche dann mit dem Schweizer Taschenmesser ein Feuer anzumachen. Und dafür muss ich natürlich die Klinge öffnen und die Säge öffnen. So, die Hände haben schon eine leichte Rotfärbung und sind auch wirklich kalt. Dann versuchen wir mal unser Glück. So, erstmal nehmen wir das Messer raus und als erstes brauche ich die Klinge. Ja, das funktioniert. Dann schneiden wir ein bisschen Rinde runter. Die rauen wir uns schon mal auf. Brauche ich noch ein paar Fässersticks. Jetzt öffnen wir die Säge. Nehmen uns den Feuerstahl. Ich kann trotz kalter Finger relativ problemlos ein Feuer machen. Sehr schön. Also, diese Scheide ist einfach wirklich genial. Das ist ein tolles EDC. Ich trage sie sehr häufig oder eben auch das Pushback ab. Perfekt. Alles klar. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch und ein Abo da lassen und dann sehen wir uns demnächst wieder. Ciao, euer Tobi.